Moin zusammen, hallihallo, ihr seid ja auch schon wieder da. Ja, wir sind mal wieder in Ungarn, diesmal nur leider zum Urlaub. Für mehr hat es nicht gereicht, zeitlich ist alles ein bisschen eng. Jo, was machen wir heute? Ganz kurz zum Thema für diesen Video. Pörkölt, ungarisch. Ja, und zwar völlig original, so wie es sein soll. Das Rezept haben wir von unserer Nachbarin extra heute Nacht noch aufgeschrieben bekommen. Und heute probieren ich und ein Kollege, den zeige ich noch das aus. Wenn ihr das sehen wollt, bleibt dran, gleich geht's los. Bis gleich. Pörkölt ungarisch. Heute Nacht das Rezept von unserer Nachbarin auf der Seite extra diktiert bekommen. Und heute probieren wir, das hier aus. Nämlich einmal ich, mich kennt ihr ja schon, aber extra hierfür kam ein Kollege. Ein Kollege aus der Eifel, aus der Bundeswehrzeit von, oh je, so ein Bart. So lange ist das schon her. Da ist er. Er weiß auch gar nicht, was er sagen soll. Ja, ab und zu fährt ein LKW vorbei. Tut uns leid, ist halt so. Er weiß ja nicht, was er sagen soll. Mal schauen, was rauskommt und dann sehen wir schon. Komm ran. So, Kütte. Hallo. Das ist Düsi. Düsi aus alten Zeiten. Düsi erklären wir nicht, weiß ich selber nicht. So heißt er halt. Mehr wollen wir nicht verraten. Es reicht, wenn ihr wisst, wer ich bin. Ne? Gut. Ja, hallo. Mit dem Rezept und vielen, vielen schönen Zutaten, die wir gleich sehen werden und schön vorbereiten, wollen wir heute das Pörkölt machen. Original ungarisch Pörkölt, nicht Gulasch. Pörkölt. Gulasch ist nämlich nur eine Suppe. Aber heute soll es einen richtig deftigen ungarischen Gulasch geben. Habe ich mir schon immer gewünscht. Und wir haben etliches an Equipment eingekauft. Und jetzt kann es losgehen. Das zeigen wir euch jetzt. Und eines ist wichtig, wir zwei machen das. Nicht die Frauen, die da hinten sitzen, die Handys haben und lachen. Vielleicht kommt was bei rum, schneide ich vielleicht noch rein, wer weiß. Aber wir zwei machen das und wir erklären euch jetzt mal, was man alles dazu braucht. Wir haben hier die Zutaten für unseren Pörkölt, für den Gulasch, ungarisch. Dazu gehört natürlich Fleisch. Den tun wir gleich wieder in den Kühlschrank, weil wir noch nicht dran sind. Dann haben wir etwa die gleiche Menge an Zwiebeln und an Tomaten, etwas noch für ein bisschen Schärfe. Dann haben wir 8 Spitzpaprika, ein bisschen Knoblauch, 4 Möhrchen, Paprikacreme, Tomatenmark, ein Spezialgewürz aus Paprika, natürlich ungarische Paprika. Das Ganze auch mit gemahlenem Paprika, auch aus Ungarn, frisch eingekauft vom Markt in Tapolca. Diverse Gewürzkrümeleien in Kräutern und noch etwas für die Schärfe, damit es dann auch ein klein bisschen auf der Zunge brennt. Falls es zu trocken wird, nehmen wir noch einen Rotwein dazu. Und wir fangen jetzt an mit der Schnibblerei. Und Prost! So Leute, wir sitzen jetzt hier am Tisch. All die ganzen leckeren Sachen ausgebreitet. Düsi ist schon fleißig Zwiebele am Schnibbele. Oder Zwiebele. Zwiebele am Schnibbele. Es sind unfassbar viele Zwiebeln, deswegen ist gut, dass der Wind von dieser Seite kommt, an den geschnittenen Zwiebeln vorbei und weg. Ja, weil bei so viel Zwiebeln hält man das nicht aus. Ich weiß nicht, was haben wir denn? Ich frage ihn jetzt mal, was haben wir jetzt für mich zu tun? Du gehst gleich sofort die Tomaten waschen, weil die Tomaten, die müssen natürlich sauber sein. Und die sind aus dem Markt gut gekauft, von frischen Bauern. Bauernmarkt, nicht irgendein Großmarkt, Bauernmarkt in Zolo-Egerszeg. Die werden wir waschen und das Fleisch wieder reintun, weil es soll ja noch frisch bleiben. Der ist ganz schön der Krach, ey. Ja, der Lärm, der hier ist, 30 Meter weiter ist die Hauptstraße. Wir haben keinen anderen Ort hier, der einen ordentlichen Schatten bietet. Und ja, man hört leider dann ab und zu mal die kleinen Autos am Fahren. Ja, also, ich gehe jetzt Tomaten waschen und dann sehen wir weiter. Die Kamera bleibt am Laufen. Wir beschleunigen das Ganze dann ein bisschen und dann sehen wir einfach. Prost! Prost. Vielleicht filmst du? Ablauf. Also nur mal nebenbei. Erstens ist jetzt frisch gewaschen. Zweitens, noch wichtig fürs Rezept, haben wir uns gestern bei einem
Top-Gastwirt in Janusz Diasz, das ist das Piroschka, nochmal bestätigen lassen, dass wir auch wirklich Originales machen. Und genauso tun wir das jetzt also auch. Da steht meine Frau wieder mit unwichtigen hier Kümmel. Ja, ist aber wichtig. Kümmel ist ultra wichtig. Wir erklären dann auch natürlich warum und weshalb und wieso. Also wie gesagt, vom Gastwirt, vom Wirt im Gastwirtshaus, im Wirtshaus. Wir haben heute schon ein bisschen hier gearbeitet und Prost. Ab und zu, ne? Da trinkt ihr einfach so. Und wir haben schon, ihr wisst, was ich meine. Wir haben noch keine 22 Uhr. Also, der hat uns bestätigt, wie man das eben so macht. Und genauso tun wir das jetzt. Und jetzt, man muss wissen, wir beide waren mal zusammen bei der Bundeswehr, schon 1000 gefühlte Jahre her. Er war mal erster Wart von mir, ich war der Hiwi halt. Aber irgendwann war ich dann... Du kannst schon ruhig sagen, zweiter Wart. Zweiter Wart. Das ist ja auch was, ne? Aber irgendwann war auch ich erster Wart. Waffengleichheit geht nicht mehr heute. Aber okay, ist ewig her, alte Geschichten. Vielleicht irgendwann mal in einem anderen Video. Jo. Also er hat angefangen mit Zwiebeln. Die kommen dann jetzt gleich in den Topf. Und werden dann mit Kümmel. Da kommt jetzt eine ganz wichtige Sache. Das da. Ich halte extra mal die Hand. Wir machen keine Werbung. Nein, wir machen keine Werbung für Schopronis. So. Damit meine ich die Stadt. Also das kommt gleich in den Topf und wird mit Kümmel angebraten. Dazu kommt dann das nächste. Das zeigen wir dann wieder dann. Weil wir müssen nämlich erstmal danach das Feuer überhaupt in Gang bringen. Und da ist ja noch gar nichts passiert. Und wisst ihr, was mir am besten gefällt an dem Ganzen? Ich laber. Er arbeitet. So muss das sein. Aber das ändert sich gleich schlagartig. Ich befürchte es. So. Sag. Fleisch rein. In den Topf. Weg. Ach, weg. Ja, stimmt. Wegen Fliegen. Ne? Fleisch erstmal rein. Seht ihr nachher wieder. Dann kannst du jetzt mitmachen. Damit das hier in... So Leute, ich will euch jetzt mal kurz vorstellen, was man noch alles braucht. Denn der Bernhard hat ja gerade vorgestellt die Zutaten fürs Essen. Ich zeige mal den Rest, was man unbedingt für ein original ungarisches Pörkölt braucht. Nämlich erstmal den Topf, gestern auch frisch eingekauft. Interpolka, original, natürlich. Mit einem Deckel, der ist ganz wichtig, erklären wir dann später. Was wir noch brauchen, ist natürlich ein qualitativ super hochwertiges Dreibein, denn das Ding wiegt nachher was. Und heute extra gebaut auf unserer super tollen englischen Wiese, nicht den Hund, den brauchen wir nicht, höchstens nachher, um die Reste aufzuessen, sondern hier eine schöne Feuerstelle aus Steinen von einem Steinbruch in Janusz Diasz. Auch extra gestern hier eingeführt, nicht eingeführt, angefahren worden. 7, 8 Stück reichen dafür. Und dann ganz wichtig, das wichtigste Utensil, hier. Das ist die Feuer- und Gulasch-Kontrollliege. Da ist daher eine ganz wichtige Person, die den ganzen Tag dann da drauf liegt und das Gulasch und das Feuer kontrolliert, damit immer eine perfekte Temperatur dort herrscht. Natürlich, die Person darf nicht überhitzen, deswegen gibt es ganz spezielles Bier, auch natürlich hier aus Ungarn, nichts aus Deutschland, sondern von hier. Und wir hoffen, dass wir dann, wenn nach 3, 4 Stunden das Gulasch fertig ist, derjenige, der da hinten sitzt, überhaupt noch Gulasch essen kann. Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Viel Spaß. So Leute, jetzt habe ich schon mal hier das Feuer vorbereitet. Ganz speziell. Nicht getrocknetes Holz, weil wir wollen ja eine kleine Challenge haben, wollen gucken, funktioniert das Ganze auch.
Ich mache das jetzt mal an und da sehen wir mal, was passiert. Sieht doch schon mal gut aus, ne? Hier ist auch unser kleiner Hund, der ist uns... Ja, das ist ja schon wieder eine eigene Geschichte. Der ist uns hier schon wieder mehr oder weniger zugelaufen. Ein ungarischer Moody Mix, je nachdem. Letzte Woche über den Zaun, morgens früh, saß der hier. Kleine Welpe, so ungefähr 4, 5 Monate alt. Tierarzt ist zufrieden, alles top. Er fühlt sich jetzt hier zu Hause. Ja, und mischt uns ganz gut auf. Vielleicht seht ihr dann ab und zu mal durchs Bild laufen. So ist das halt hier. So Leute, Feuer ist an, könnt ihr ja sehen, da hinten. Und jetzt schneiden wir ja einfach weiter und dann geht es gleich los mit dem Brutzeln. Wie möchten Sie denn die Tomaten? Pfeffer, Stückchen. Ach so, gut. Und hier vielleicht mittlere Herzen. Ja. Wir haben beide keine Ahnung, aber wird spannend, definitiv. Jetzt lecker Butterschmalz, schön verflüssigt. So, gemäß unserem super Koch von gestern aus dem unbekannten Ort irgendwo in Ungarn ist das Pörkölt ohne Flüssigkeitszugabe zu machen. Das heißt, wir haben jetzt die Zwiebeln drin, gleich kommen Tomaten und Paprika rein und das Ganze muss natürlich geschlossen bleiben. Und dann kommt das Fleisch dazu und alles gibt Saft ab und dieser Saft soll das spätere Pörkölt entsprechend zu einer sämigen Masse werden lassen. Zwiebeln sind drin, Butterschmalz ist drin, gleich kommen Tomaten und Paprika. So, die Zwiebeln müssen jetzt glasig werden. Zwiebel, Knoblauch, glasig. Ich habe jetzt gerade mal das Feuer auf Stufe 3 gemacht, nicht, dass das da zu lange dauert. Und unsere Damen wieder abwandern ins Restaurant. Und immer wichtig, Feuchtigkeit behalten. So sagen sie. So sagen sie. Wir schauen mal, ob das funktioniert. Weil es soll angeblich ja keinerlei Flüssigkeit zugeführt werden. Der Rauch beißt. Also wie gesagt, das Holz war nicht irgendwie 3 Jahre getrocknet. Das ist jetzt genau 1 Jahr alt. Wir schauen mal, die Challenge läuft.
Sollten wir heute Nacht auswandern, wisst ihr, schief gegangen. Also wir haben das so gemacht, das sind zwei Hölzer, zwei große, die so eine Grundtemperatur machen. Und so mit den kleinen, da steuern wir das Ganze dann mal mehr, mal weniger. Also so stellen wir uns das zumindest vor. Mal gucken, ob es nachher klappt. Wir haben gerade festgestellt, wofür dieser kleine Pinökel hier oben gut ist. Damit kann man nämlich den Topf drehen. Top. Weil durch den Wind, der kommt ja von da, wird ja die Seite kalt gepustet. Und das haben wir gerade gesehen im Topf. Auf der einen Seite brennt das, oder nee, brennt nicht, brutzelt das Meer, verbrennt fast. Deswegen drehen wir jetzt da oben. Hightech. Ne? Ja, genau. Hier kann man hier. Jetzt haben wir genug Dampf. Ja. Also ich hätte auch ein Handtuch. Nö. So, die Zwiebeln müssten jetzt langsam glasig sein. Ich tue noch mal ein bisschen umrühren und der Uwe bringt mal den Rest des Gemüses. Mit alles drin. So. Fleisch ist da. Hinein. Hinein. Jo. Nee, ich halt mal fest. Kannst du nicht. Jawohl. So sieht das aus. Ja, mit den Gewürzen, wie ist denn das jetzt? Ganz oder? Ja. Die Tüte soll ausreichen für 10 Liter, die Hälfte. Jetzt haben wir ein Problem. Wir wissen nicht, wie viele Liter da drin sind. Wir tun jetzt die Hälfte rein. Meinst du, das sind 5 Liter nur? Nee, die Hälfte ist für 10 Liter. Ach so. Das ist für Ja, 20. 10 Liter dürften das sein. Wir entscheiden einfach 10 Liter. Ein Messer mit da. Sollte es keine weiteren Flocks mehr geben, war es zu scharf. Hier wird es nur Gemüse. Eteli, Cesis, Tetö, Sommenins. Also 5 Biere noch, dann kannst du es. Halb. Das Wichtigste im ungarischen Gulasch, Pörkölt, ist natürlich ungarische Paprika. Sweet, süß. Wie viel da wieder? Immer die Hälfte. Hälfte. Oh, da geht noch was. Jo, Tomatenmark. So, als letztes hätten wir dann noch das Füße Paprika Olimeni Hot scharf. So, wie viel da nach Geschmack? Also nicht die Hälfte. Nee. Auf keinen Fall. Nur ein bisschen. Sonst gibt es keine weiteren Flocks mehr. So, für das viele Pulver müssen wir noch ein bisschen Flüssigkeit ergänzen. Und den Herd etwas zurückdrehen. Boah, ist das schwer. Keine PS mehr. Stufe 2. Ja. Rühren wir das auch noch um? Gleich. Ah, gut. Ja klar kocht das. Auf jeden Fall werden die Beine heiß.
Richtig, da hinten muss noch ein bisschen was. Feurio! Feurio, das Video, kennt ihr das? Wir brauchen nicht so viel. Natürlich standesgemäß. Oberfeldwebel nimmt den bequemen Platz. Der Stabsunteroffizier hält den Plastikstuhl. Immer auf 7:30. Ja, so muss das sein. Ruhe und Prost. Haben wir bis jetzt gut gemacht, ne? Das sieht super aus. Ja. Prost zusammen. Prost. Das ist nicht dahergerät, das sieht wirklich gut aus. Ja. Ne, ist wirklich. Boah, ich hätte nie gedacht, dass da so viel Flüssigkeit rauskommt. Ja, du schützt ja auch immer noch was das rein. ist Gewürz. Das ist Gewürz. Du bist ja. wir haben ja Pulver reingetan. Wir haben ja noch konzentriertes Gemüse in kleinen Stückchen. Ja. Die saugen die Flüssigkeit auf, Ja, klar. die aber eigentlich den Gulasch bilden. Von daher ist das ganz normal. Außerdem ist der Wein das Gewürz, das ist keine Flüssigkeit. Ich sage auch nicht zu dir, trink mal ein bisschen Wasser mit Weingeschmack. Nee. Jo, dann warten wir es ab, ob er gut wird. Das ist eigentlich eine sinnvolle Montag-Nachmittagsbeschäftigung. Genau, wie Uhr haben wir ungefähr? Stell mal den Timer auf 3 Stunden. Ja. Wir haben jetzt 16:40 Uhr. Also, 19 Uhr. ich weiß nicht, ob ihr so lange noch dabei bleiben wollt. Ich mach mal weg und wenn was passiert, weil wir werden jetzt hier, ja, ihr wisst schon, was wir machen, ne? Den kühlen Blonden ein bisschen frönen. Und wenn es was Interessantes gibt, dann kommen wir wieder. Bis dann. Kegel, Deji. Das gut. Einfach so gehabt und Gulasch machen. Auf die Dinger warten. So, wir sind wieder da. Wie lange ist rum? Ja, der Timer zeigt noch so 40, 50 Minuten. Wir haben runtergestellt auf Stufe 1, 1,5. Wir müssen jetzt mal gucken und vor schauen, allen was Dingen das Ergebnis ist. probieren. Ne? Und der sieht super aus. Gut, dann gehe ich mal hinter die Kamera und Kollege, der schaut und dann tun wir gemeinsam probieren. Und dann schauen wir mal, ob das einigermaßen hinkommt oder ob es am Abend doch Pizza gibt. So, wir schauen mal rein. Oh. Saft ohne Flüssigkeit. Wunderbar. Ja, sieht echt gut aus. Wunderbar. Ich meine, ich sehe es ja ganz nah. Ich sehe es ja durch die Kameralinse. So, ich würde sagen, wir probieren mal. Hm? Der Qualm, oh, ist ja furchtbar. Auf ein Ja, gutes. dann probieren wir mal. Prost. Oh. Ist gar nicht mehr scharf. Die Schärfe ist weg. Ja, und schmeckt einfach nur mega. Köstlich. Also wenn Soldaten kochen, kommt was bei raus. Oh, Bis auf den Qualmdeckel. Oh, ist das furchtbar. so, noch 40 Minuten. Alles 40 gut. Minuten noch, dann gibt's nächstes Update. Bis dann. Tschüss. Moin Leute, hi. So, wir sind soweit. Das Ganze ist jetzt fertig. Ich habe schon die Utensilien dabei zum
finalen Test, ob das Fleisch auch gut ist, das werden wir jetzt machen. Live hier, also naja, live, also ihr wisst schon, wie das immer so ist. Und wenn das dann passt, dann Schmackofatzen. Aber das machen wir dann alleine, ohne euch. Wir schauen aber erstmal. Darf ich? Der Zeremonienmeister muss jetzt mal hier den Topf öffnen. Ey, der Duft, der ist Wahnsinn. Ja, das duftet gigantisch. Ach, hast du auch Löffel? Gut, dann tue ich die hier runter. Wir löffeln jetzt mal. Und das halte ich mal in die Kamera, könnt ihr mal sehen. Das sieht mega aus. So, guckt euch das mal an. Ich hoffe, es geht einigermaßen. Fleisch, 2 Stückchen natürlich zum Probieren. Wir haben schon ein paar Bierchen. Zum Probieren. Und jetzt schauen wir mal, was rauskommt. Das ist live, also wir haben es nicht geprobt. Ha! Schweiz. Wenn ihr sehen könntet, wie geierig die Frauen da hinten gucken. Sagenhaft. Auch weg. Sex ist gar nichts. Schön zart. Leichte Schärfe. Orgasmus, vergesst das. Oh. Die Schärfe kleidet den Mundraum und Rachen förmlich aus. Aber nicht Ess. Aber ich habe keine Ahnung von sowas. Ihr kriegt nichts mehr da hinten. Vorbei, holt euch die Pizza. Oh. Wunderbar. Es ist fertig. Also Leute, ich würde sagen, das war's für heute. Wir essen jetzt hier ungarisch Gulasch, Pörkelt, Original. Oh, ich werde verrückt. Schön. Danach machen wir hier Lagerfeuer. Wir quatschen, Bierchen und so weiter. Kennt ihr ja alles, ne? Mal einen schönen Abend. Jo, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Vlog. Habt eine schöne Zeit, lasst euch nicht verarschen. Top, dass die AfD erst einen Landrat stellt. Besser geht's nicht. Es geht los und ja, bis zum nächsten Mal dann. Tschö, bis zum nächsten Mal. Der Uwe aus dem Zallertal. Hoi do. Der Bernd aus der Eifel. Genau, der Bernd aus der Eifel. Ha, fast vergessen. Ciao. Alles klar. Tschö, Leute.